Hoi du. Ich ha nume Wollen welle. Schauen, was wir mitbringen. Charlie, wir haben. Warte, willst du es gerade gesehen? Hey, Kollegen, zeigt dem Charlie, was wir gesammelt haben. Und jetzt kommen von allen Seiten her Eichhörnchen zu gumpen und jedes hat ein Nüssli in der Pfote. Der Charlie freut sich. Das sind ja. Prima, gell? Ganz viel Nüsse. Ihr habt ja sogar Erdnüssli gesammelt. Ja, natürlich. Also, das ist ja. Keine Zeit zum Schwätzen. Wir müssen weiter sammeln. Tschüss. Und schwuppdiwupp, schon sind die Eichhörnchen auf und davon gumpet, von Ast zu Ast, bis man keins mehr sieht. Der Charlie zottelt weiter. Es nimmt ihn schon Wunder, woher die Eichhörnchen die Erdnüssli haben. Sättige wachsen doch gar nicht hier in dieser Umgebung. Hat jemand den Samichlaus auf dem Weg zu den Kind verloren? Ist ja egal. Also, was haben wir jetzt alles zum Essen? Zimmetstern, Beere, Lebkuchen, Mandarinli, Erdnüssli. Aber was zum Trinken? Nimmt echt überhaupt jemand etwas zum Trinken mit? Der Charlie sitzt auf einem Baumstrunk und überlegt. Da entdeckt er neben sich im Schnee eine Flasche, gefüllt mit einer orange-roten Flüssigkeit. Und in der hat es Äpfelstückchen und eine Zimmetstange. Plötzlich hört er etwas. Darf ich es ihm sagen? Nein, ich erzähl's ihm. Oh, immer du. Immer willst du alles machen, nur weil du mehr Füße hast als ich. Jetzt fängt das wieder an. Aha, ein Regenwurm schwätzt mit einem Tausendfüßler. Ja, das hast du selber schon mal gesagt. Ich sei ja nur ein elender Wurm ohne Füße. Ja, dann halt. Meinetwegen. Wirklich? Darf ich? Nein, doch gescheiter nicht. Und schon steht der Tausendfüßler auf seine 10 Hinterbeine vor der Charlie und verkündet: Lieber Charlie, wir haben für dich Äpfelpunsch gemacht! Spielverderber. Das hat doch eine Überraschung sollen werden. Du blöder Wurm. Du bist ein blöder Stinkfüßler. Stopp! Fertig mit Streiten! Erstens habe ich die Flasche mit dem Äpfelpunsch schon längst entdeckt. Und zweitens, bald ist Weihnachten, das Fest vom Frieden. Da passt's aber gar nicht, wenn ihr wegen einem Getränk, das fürs Weihnachtsfest ist, streiten. Der Regenwurm und der Tausendfüßler schämen sich. Und der Tausendfüßler sagt: Ja, der Charlie hat recht. Es passt nicht. Ja, stimmt. Passt überhaupt nicht. Dann hören wir lieber auf. Also, los, wir haben miteinander den Äpfelpunsch gemacht. Der Tausendfüßler hat Zimtstangen und Äpfelstückchen hergeschleift. Ja, und der Wurm, der hat alles durch den dünnen Flaschenhals gezogen. Super! Jetzt ist der Punsch sicher noch viel feiner geworden, weil ihr nicht mehr streitet. Und habt ihr gewusst, dass Äpfelpunsch mein Lieblingsgetränk ist? Wo der Regenwurm und der Tausendfüßler das hören, sind sie mächtig stolz und machen grad miteinander ein Freudentänzli.